Musik Der Donnerstag startet neblig bei Temperaturen von minus 2 Grad. Zur Mittagszeit ziehen Wolken auf und das Thermometer klettert bis auf einen Tageshöchstwert von 6 Grad. Am Abend kann sich die Sonne gebietsweise durchsetzen. Nachts zeigt sich der Himmel dann sternenklar bei Werten um den Gefrierpunkt. Am Freitag ist die Sonne kaum zu sehen. Bei minus 2 bis plus 5 Grad bleibt es ganztägig bewölkt. Das Wochenende wird trüb und regnerisch. Der Samstag bringt Temperaturwerte zwischen 0 und 7 Grad und es muss den ganzen Tag über mit Niederschlag gerechnet werden. Am Sonntag bleibt es tagsüber bei bis zu 8 Grad zwar trocken, nachts beginnt es jedoch zu regnen. Musik